Reif an die Carré! Geh, gib mal Gas! Ich hör irgendwas! Ich hör doch was! Geh, gib mal Gas! Reif! Reif! Das nehme ich jetzt noch mal richtig! Nein! Oha, da verteilt sich unsere Antriebsmimik. Man, verfluchte Oberscheiße! Zwei Jahre Arbeit in zwei Sekunden im Heimer! Und hast drei Tage vor dem Rennen! Kannst vergessen den Kram! Kannst eine Tonne treten den Rest! Spuls! Aus! Finis! So Mist aber auch! Jetzt steh ich schon wieder ohne Mühle da! Das glaubt mir doch kein Mensch! Die lachen doch alle über mich! Nur, jetzt lachen nicht nur vier, sondern 400.000! Oh man! Und heute lacht am lautesten! Das war schlimmer, als die Polizei erlauben tut! Nein! Han. So ist ja schon wieder! Ja.